Hallo und herzlich willkommen, wir sind hier live an Swisstoy. Wir machen hier so eine Challenge, wo unser Joel, hallo Joel, du kannst schon Hallo sagen, eine Challenge, wo er, oh mein Gott, ist das creepy gewesen? Wo er eine Frage stellt, wir immer eine Antwort müssen geben auf die Frage und immer weitergeben. Und schlussendlich, wenn das Gleiche wäre gekommen, ist der dann draus oder hat verloren. Fangen wir doch mal an! Erste Kategorie ist Schweizer YouTuber, die weiblich sind. Go! Scrapers. Karin von den Scrapers. Lena von den Scrapers. Céline Noir. Faith in Cuteness. Nathalie Sellin. 5, 4, Iris Reeves. Little Manuli. Fashion Pupa. 5, 4, 3, 2, 1. Mäh! Wer geht's? Fuck's mein Leben. Dings da, der von Spiez. Der von Thun. Melanie Mangas. Ja, genau. Ja. Ella! Oh mein Gott! Sorry, Ella. Sorry Ella. Ella, shame on you! Sorry Ella. Sorry Melanie. Nein. Also, ein bisschen einfacher. Zweite Kategorie ist Sachen, die man essen kann, die grün sind. Also was? Grün? Ja. Grün! Ah, grün. Ah, also. Bohnen. Salat. Erbsli. Gurken. Äpfel. 5, 4, 3, 2, 1. Grüne Eistee. Mäh! Ich weiss es nicht. Was wär's da gewesen? Zugetti. Zugetti. Ich bin so schlecht. Essig. Blumenkohl oder welche? Die Röser. Brokkoli. Ist alles grün. Oh, oh mein Gott! Ah, die hätte ich vergessen. Genau, wir haben hier unten haben sie eingeblendet Lauchs. Ich habe einen Lauch, sie hat einen Lauch. Ja, Mann. Gut. Dritte Kategorie ist Tiere, die mit dem Buchstaben G anfangen. Giraffe. Ganz. Gazelle. Gummiente. Gummihung. Nicht mehr mit Gummi. 5, Gulaschsuppe. Gorilla. 5, 4, Geodreieck. Hier ein Bild von einem Geodreieck Panda. Bär. Danke. Ein Grauschwanz, Dicksack, viel Fraß nach so wem. Bitch! Also, nächstes ist gut. Haben wir jetzt alle drei Lauchs? Jetzt hätte ich gerne noch Schweizer YouTuber, wo mindestens zwei Leute am Kanal beteiligt sind. Also niemand alleine. Fitzers. Lagondo. The Scraper. Treff dich gerade, Messi. The Legend of Oz. Du bescheissest. Also ehrlich, sind an meinem Kanal ja auch mehrere Leute beteiligt. Zählt das? Du bist alleiniger Inhaber Ja, von... Inhalt. 5, 4, 3, 2. Swiss LP Gamers. Fucks, mein Leid. Halftime Nerds. 5, 4, 3, Komm, das kannst du. 2, 1. Map! Schweizer Urgamer, Hipster-Knapp. Ah, Oh. Hipster genommen, Gewerbe kennt. Hat jemand Halftime Nerds gesehen? Ja. Ja, ich Ja, vorher. Sebu, wie viele Lauch hast du? Zwei. Wie viel Lauchs hat er? Zwei. Und ich? Zwei. Okay. Hat er noch eins oder spenden wir es? Sollen wir das letzte Mal? Ja, das letzte. Also, ich kann jetzt aufholen, wenn ich... Egal. Sachen, die man an der Swiss Toy machen kann. In das mega coole Funhouse, wo wir sind gegangen. Cosplayen. Rumlaufen. Als YouTuber auf einer Bühne stehen und irgendwelche Sachen erzählen. FIFA 18 ausprobieren. Essen. So einen Rollercoaster, wo du dir Dinge hockst, so auf und runter gehst. Auf einem Zügli fahren. Trinken. Swissland mithelfen. So Wackelkopffiguren kaufen. Achterbahn fahren. Schon gekommen? Wirklich? Ja! Du hast doch Was gesagt. hast du gesagt? Mal auf dieser kleinen Achterbahn fahren. Ah nein, scheiße! Mäh. Also, du hast jetzt zwei Leute. Machen wir jetzt ein Sticheln untereinander? Ja, machen wir alles Sticheln. Ist das gut? Ja, jetzt gucken, oder? It's time for a death battle! Karin darf jetzt gleich ein Wort sagen und der Seppu muss ein Wort sagen, das sich darauf reimt und dann geht es immer so weiter. Achtung, fertig, los. Reim. Bein. Keim. Schein. Schleim. 5, 4, 3, 2, 1. Wein. Mein. 5, 4, 3, Dein. Schein schon gehabt. 5, 4, 3, Befreien. Einrein. Einrein. Rein. 5, 4, 3, 2, 1. Mäh. Das wäre gegangen. Frei sein. Sarah muss jetzt bestraft machen, weil sie hat drei Lauchs Jungen und sie muss ein kleines, entweder ein Huhn, ein Schwein oder ein Schaf streicheln. Ah, streicheln nochmal. Und go. Hä? Abschlecken. Was? Abschlecken? Stopp! Ja, Nicht abschlecken. Nicht abschlecken, weißt du? Baba yetu yuliye mbinguni. Also jetzt ganz leise sind wir jetzt hier im Safari-Park und hinter mir ist schon, ich glaube, es heisst Schaf. Man sieht es schon in ihrem natürlichen Lebensraum. Es frisst und wir probieren es jetzt zu berühren. Aber das ist ganz eine gefährliche Sache. Und ich schaue an, mache das auf keinen Fall daheim nachher, weil es ist auch gefährlich. Ich probiere es zuerst mal anzulocken. Und ein bisschen Stroh. Ja, Heuschnuppen, also falls es nicht überleben, Mami, liebe dich. Ich traue mich nicht, ich möchte nicht Aufpassen. Das beachtet mich nicht. Ich habe mich hier immer noch, dass ich... Also mach jetzt, komm. Ich traue mich nicht. Ich auf. Du musst es streicheln. Ich traue mich nicht. No, du musst. Voll zu fütteln.